Was haben die genommen? Egal, die genommen. Nein, Magazin leer. Fick die fort hier. Torpedo 7777. Dass ich mich gekillt bin mit dem Messer. Verrecken. Triple Kill! Oh Mann, genau. Triple Kill! Woo! Jetzt habe ich 21 9. Boah, geht das ab, ey. Wichse. Schon wieder! Auf einem drauf und mache ich kein Prozent Schaden, Mann! Kill vorbei, kill. Reg du. Ich habe jetzt das Team gewechselt. Oh ja, mir gerade fast selber in die Luft. What fuck? Ah, scheiße. Was? Warum Gesundheit? Was laberst du? Gesundheit. Hey, kann man eigentlich noch? Chalum, Chalum! Ja, das bist ja du gewesen. Versteht ihr, was ich meine? Falling away, I've been away. Okay, der ist mit uns. Ah, Cheater Ray, Ray, Ray. Wenn ich. Ah, Scheiße! ey, was geht? Hey, was läuft? Ziele Jetzt gar Bono nicht, wieder einfach. grad wegfetzt, Ich schiesse Mann. einfach. Boah, Scheiße, hab ich ihn noch wollen messerle.